Hallo Leute, heute möchte ich ein Gedicht von Erich Kessner erzählen. Der Juni Die Zeit geht mit der Zeit. Sie fliegt. Kaum schrieb man sechs Gedichte, ist schon ein halbes Jahr herum und fühlt sich als Geschichte. Die Kirschen werden reif und rot, die Süßen wie die Sauern, auf zartes Laub fällt Staub, fällt Staub, so sehr wir es bedauern. Aus Gras wird Heu, aus Obst kompott, aus Helligkeit wird Nahrung, aus manchem, was das Herz erführ, wird bestenfalls Erfahrung. Es wird und war, in alle Welten. Spät tritt den Abend in der Park, mit Sternen auf der Weste, Blühböhnchen zählt mit Lampirns, zu einem Gartenfeste. Dort wird getrunken und gelacht. In vorgehöbter Stunde, dann standen Abend, Mitternacht, die Kürze, Ehrenhunde. Am letzten Tisch streiten sich ein Heide und ein Frommar, ob es Wunder oder keine gibt. Und nächstens wird Sommer. So, das ist alles und bis nächste Woche.